dieses Bild vom Bilderrahmen. Die Familie mit den Werten und wie ihr Familie gestaltet, ist dieser Bilderrahmen. Und in diesem Bild sollen und dürfen sich die Kinder bewegen. Wenn die Kinder an den Rahmen stoßen, dann stoßen sie letztendlich an eure Grenzen. Das heißt, der Rahmen ist eine Form von Begrenzung, wo ihr in den Konflikt kommt. Und in diesem Rahmen sind auch eure Werte drinnen. Und da geht es natürlich auch darum, die Werte, die ihr habt, die vermittelt ihr automatisch und unbewusst und bewusst in eurer Familie einerseits. Und auf der anderen Seite geht es in diesem Rahmen natürlich darum, dass die Kinder da Freiheit haben, dass sie sich frei in diesem Rahmen bewegen können, weil ihr den Rahmen vorgebt. Hallo und herzlich willkommen bei Loslassen und gemeinsam wachsen, deinem Podcast rund um bewusste und bedingungslose Elternschaft. Mein Name ist Manuela Festel, ich bin Mama, Mutmacherin und vor allem Mentorin für achtsame Kommunikation und gewaltfreie Konfliktlösung mit Kindern. Und genau darum geht es auch hier in diesem Podcast. Ich zeige dir, wie du deinen Weg in eine bewusste, authentische und bedingungslose Elternschaft findest und Konflikte schließlich mit deinem Kind achtsam, respektvoll und gewaltfrei lösen kannst. Ganz ohne Schimpfen und Bestrafen. Bist du bereit? Na, dann lass uns loslegen. Hallo meine Liebe, schön, dass du heute wieder hier bist bei einer meiner Q&A-Episoden. In diesen speziellen Folgen beantworte ich eine Frage aus meinem Mentoring-Programm Gemeinsam wachsen, in dem Mamas im Coaching ihre persönlichen Herausforderungen im Alltag mit ihrem Kind mit und in der Community teilen und von mir Klarheit, Bewusstsein und natürlich Impulse und Anregungen zur Konfliktlösung bekommen. Ich freue mich, dass ich dir hier im Podcast meine Werkzeuge, Einblicke und Reflexionsfragen an die Hand geben kann, damit du und dein Kind an den Herausforderungen und den Konflikten, die ganz natürlich in jedem Familienalltag sind, gemeinsam wachsen könnt. Wie immer geht es hier um Prinzipien der bewussten Elternschaft. Das heißt, es geht um achtsame, bewusste Kommunikation, authentische Verbindungen und das Loslassen von alten Verhaltens-, Denk- und Sprachmustern. Wenn dir das Thema heute gefällt und du mehr über gemeinsam wachsen erfahren möchtest, findest du wie immer weitere Infos dazu in den Shownotes. Wie gewohnt lese ich dir jetzt erst einmal die Frage der Mama aus der Community vor und dann geht es auch schon direkt los. Ich wünsche dir ganz viele Erkenntnisse, Klarheit, Bewusstsein und vor allem Freude bei dieser Episode. Los geht's. Hallo, ihr alle. Hallo Manuela. Bei uns geht es gerade spannend zu. Es gibt ein sehr spannendes Thema, beziehungsweise mehrere Themen. Wie gehe ich mit dem Ego und der Null-Fehlertoleranz, Null-Einsicht meines 5,5-jährigen Sohnes um und navigiere gleichzeitig meinen Mann dahin durch? Sehr bekannte Situation, mir zumindest. Folgende Situation. Wenn es Essen gibt, in welcher Form auch immer, schaut erstmal auf die anderen Teller und Portionen. Er will das Größte, Beste und Meiste. Ich denke, es ist normal in dem Alter. Nach sich zu schauen, ist ja überlebenswichtig. Gleichzeitig möchte ich ihm die Sicherheit geben, dass genug für ihn da ist und ihm Dankbarkeit vermitteln für das, was er hat. Hier steckt unglaublich viel Konfliktpotenzial gerade. Da sein Autonomiebedürfnis ultra hoch ist, möchte ich ihn selbst portionieren lassen. Das endet aber immer seit Monaten damit, dass er sich fast alles nimmt und nichts den anderen lässt. Verteilt man wieder gibt's Frust. Das versuchen wir eine Woche, dann übernehmen mein Mann und ich wieder. Auch Frust, weil er dann glaubt, nicht genug zu haben. Vergleiche folgen. Der hat aber mehr. Während ich das schreibe, sollte ich ihm eine Waage geben und abwiegen lassen. Lass uns starten. Wie immer, zuerst mit dem Blick auf die Entwicklung deines Kindes, dann kommen wir zu dir als Frau mit deinen Bedürfnissen und deinen Werten, die du hast. Dein Sohn ist 5,5 und du schreibst ganz klar, es ist überlebenswichtig, dass er nach sich schaut und das Ego von ihm. Null Fehlertoleranz. Ein bisschen habe ich den Eindruck, dass du es vergessen hast, dass er 5,5 ist. Wie komme ich zu dieser Annahme? Also, Kinder erstmal haben ein großes Ego. Und zwar ein überlebenswichtiges Ego, nämlich sie müssen sich erst entwickeln. Das Gehirn entwickelt sich ja erst
Verstand und Logik und alles, was da so ist, was wir so als Erwachsene haben, ist noch im Prozess. Er braucht den Wettbewerb, beziehungsweise es ist eine wettbewerbsstarke Zeit zwischen 5 und 7 oder 4 und 8, je nachdem, wo sich das Kind halt in seiner Entwicklung befindet, eben weil überlebenswichtig. Also dieses sich messen müssen. Wo stehe ich? Was brauche ich, damit ich überleben kann in der Gruppe, in der ich bin, ist Teil der Entwicklung. Was sie schwer können, die Kinder, was mit dem Alter, je älter sie werden, besser wird, ist Erfolg und Misserfolg zu verkraften. Also der Misserfolg, nämlich dass ich scheitere, dass ich nicht der Größte, Beste und Schnellste bin, da ist eine Frustreaktion die normale Antwort. Wenn es nicht klappt, ist das Kind frustriert. Grundsätzlich in dem Alter, in dem er sich jetzt gerade befindet und auch in der Situation, in der ihr euch gerade befindet, so mit Umzug, was ich so weiß von dir, und wahrscheinlich habt ihr recht viel Stress, was das Ganze angeht, wünsche ich mir und möchte ich dir helfen, den Gesamtblick zu kriegen. Also ein bisschen die Kamera wegzuziehen von den einzelnen Situationen und so aufs Ganze zu ziehen. Vielleicht hilft dir das, dieses Bild. Wir schauen ja uns immer die Konfliktsituationen an, aber wir müssen auch so, damit es ganzheitlicher wird, auch ein bisschen das Ganze drumherum mit betrachten. Sein Denken und seine Entwicklung in der kognitiven Entwicklung ist, dass er Problemlösungsstrategien entwickelt, nach wie vor nach einem Wenn-Dann-Prinzip. Das heißt, er hat eine Erfahrung gemacht oder ein Erlebnis gehabt und schlussfolgert das auf die Allgemeinheit. Also er hat ein Beispiel, ein Marienkäfer gesehen mit schwarzen Punkten und mit 6 Stück, und dann sind alle Marienkäfer rot mit schwarzen Punkten, und zwar mit 6 Stück, was natürlich nicht stimmt. Da braucht es dann neue Erfahrungen, um zu erkennen, dass es eine Varianz gibt. Grundsätzlich können die Kinder in dem Alter noch nicht erfolgreich Probleme lösen, und auch wir Erwachsenen können das nicht so in der Form, wie ich mir das immer so wünsche. Also mit mir auch, weil, und jetzt kommt der zweite Punkt, wir natürlich, wenn wir mit unerfüllten Bedürfnissen konfrontiert sind oder mit Werten, die wir nicht quasi gerade leben können, mit unserem eigenen inneren Kind in Konflikt kommen. Also das ist auch das, was du gesagt hast, mit du navigierst deinen Mann dadurch, und du bist ja auch selber betroffen, bist selber in der Wut oder du hast Wut auf diese Situation, du hast Frust oder du hast Kummer. Der ist gerade in dir lebendig bei diesen Situationen, weil da ja was nicht in Einklang ist, weil da die Balance fehlt zwischen den Werten und den erfüllten Bedürfnissen, die da eigentlich sein möchten. Lass uns die Situation mal angucken, bevor wir nochmal den Zoom weiter aufmachen, um das Ganzheitliche zu sehen. Bei der Situation, ja, wer kennt es nicht, oder? Der andere kriegt mehr, also das Thema Gleichbehandlung und Gerechtigkeit. Wichtiger Unterschied. Gerechtigkeit, ein Gerechtigkeitssinn haben die Kinder schon von Grund aus stark. Nicht aber in der Form, wie wir das oft denken. Also jeder muss gleich viel Portionen am Teller haben und jeder muss gleich viel Kugeln Eis bekommen und das gleichwertige Geschenk bekommen, sondern bei dem Thema Gerechtigkeit geht es um die Würdigung des Selbst und das Gesehenwerden. Also auch ich bin wichtig. Der andere kriegt ein Geschenk, ich kriege auch ein Geschenk. Der eine kriegt das, was er braucht, ich kriege das, was ich brauche. Das ist das Thema Gerechtigkeit. Und Gleichbehandlung heißt, natürlich, alle werden gleich behandelt. Also mein Bruder wird genauso behandelt wie ich. Hier die Frage, gibt es da einen Unterschied, der dir jetzt so auffällt? Der hat aber mehr, würde darauf schließen, natürlich irgendwo möglicherweise eine Angst zu haben, zu kurz zu kommen. Gleichbehandlung als Thema in dem Alter, werde ich gleich behandelt? Und ja, die Idee, eine Waage zum Abwiegen, warum nicht? Kreative Konfliktlösung, weißt du ja schon bereits. Die Idee mit der Waage finde ich insofern gut, weil er dadurch eine neue Erfahrung macht und sehen kann, dass es wirklich gerecht zugeht, Gleichbehandlung gerecht zugeht, also er genauso fair behandelt wird wie alle anderen. Ähm, Ich mag noch den zweiten Teil in dem Beispiel noch vorlesen, weil es meines Erachtens auch um das Thema Führung geht. Deswegen lass uns mal schnell lesen. Thema 2: Um sein Bedürfnis nach Autonomie zu befriedigen, suchen wir immer Situationen oder schaffen diese bewusst, wahrscheinlich allerdings nicht genügend.
Bin ich mir nicht sicher. Wir wissen nicht immer, was zu viel und anspruchsvoll für ihn ist. Ja, das wissen wir nie. Wir wissen es nie. Wir wissen es oft nicht, weil wir auch eben durch Versuch und Irrtum als Eltern durch dieses Leben navigieren. Er durfte sich im Urlaub Sprudelwasser selbstständig am Buffet zapfen. Als er dann anfing, Limo dazu zu mischen, haben wir gesagt, dass das gegen die Regeln und unsere Abmachung ist. Am nächsten Tag hat er es wieder gemacht und mein Mann hat ihm erklärt, dass er das Privileg, auf das er sehr stolz ist, alleine dorthin gehen zu dürfen, wie seine Cousins zwischen 7 und 14 wieder verliert. Wenn es sich nicht an unsere Abmachung hält. Zur Erklärung, zuckerhaltige Getränke sind bei uns tabu, die anderen trinken alles von Limo bis Cola Unlimited. Das wollte er komplett von sich stoßen, einen Fehler gemacht zu haben. Aus Angst? Hier, Punkt. Mit Misserfolg und Erfolg umgehen und das Verkraften ist schwer für die Kinder in dem Alter. Aus Angst, ja, vielleicht, eben weil er möglicherweise weiß, dass er dann da sein Privileg verliert und dann eben nicht mehr das bekommt, was er möchte. Ähm, Weißt du denn, was er möchte? Weißt du, was er möchte? Geht es ihm darum, selbstbestimmt das Sprudelwasser zu holen? Geht es ihm darum, selbstbestimmt das Essen auf den Tisch zu packen? Oder ist was anderes eigentlich das Thema? Geht es um Ausprobieren, um Erfahrungen machen und dabei begleitet werden? Geht es darum, herauszufinden, und das ist mit Sicherheit der Fall, weil darum, das ist auch der Bereich der Führung, wo ich jetzt dazu kommen möchte, nämlich was sind die Werte in meiner Familie? So formuliert ein Kind das natürlich nicht, sondern die Frage ist eher, in welchem Rahmen darf ich mich bewegen? Mein Bild, das du schon ganz oft vielleicht von mir gehört hast, dieses Bild vom Bilderrahmen, die Familie mit den Werten und wie ihr Familie gestaltet, ist dieser Bilderrahmen und in diesem Bild sollen und dürfen sich die Kinder bewegen. Wenn die Kinder an den Rahmen stoßen, dann stoßen sie letztendlich an eure Grenzen. Das heißt, der Rahmen ist eine Form von Begrenzung, wo ihr in den Konflikt kommt. Und in diesem Rahmen sind auch eure Werte drinnen. Und da geht es natürlich auch darum, die Werte, die ihr habt, die vermittelt ihr automatisch und unbewusst und bewusst in eurer Familie einerseits. Und auf der anderen Seite geht es in diesem Rahmen natürlich darum, dass die Kinder da Freiheit haben, dass sie sich frei in diesem Rahmen bewegen können, weil ihr den Rahmen vorgebt. Ähm, genau. Hat er Angst? Also er stößt das weg. Ich habe das gar nicht gemacht, Limo gemischt mit Mineralwasser aus Angst. Ich werde ihn heute Abend im Buffet begleiten und es ihm noch einmal zeigen. Sehr gut. Lass mich wissen, wie es gewesen ist. Dann Führung ist, dass ich mein Kind begleite, dass ich sage, das sind die Vorgaben in dieser Welt. So sind unsere Werte. Das ist mir wichtig. Das ist mir wichtig. Das möchte ich dir beibringen. Ich möchte dir zeigen, wie diese Welt funktioniert, im Kleinen unsere Welt. Dazu braucht sie Klarheit über die eigenen Werte, die Klarheit über die eigenen Bedürfnisse, die Klarheit über euch. Und da kann er sich drin bewegen. Wenn die Kinder dann an diese Grenze stoßen, was sie oft tun am Tag, ganz oft kommen wir mit unseren Grenzen in Kontakt, weil da entsteht ja erst die Verbindung. Wenn alles harmonisch läuft, ist es easy peasy, dann sind wir quasi auf einer Wellenlänge. Und wenn im Unterschied, im Berühren der Bedürfnisse kommen wir an unsere Grenzen und da entsteht der Konflikt. Und im Konflikt ist es dann zu klären, wie wir unsere Werte umsetzen, was uns wichtig ist. Und die Führung in diesem Moment des Konflikts ist, dass ich mir klar bin als Erwachsener, dass ich die Verantwortung trage, dass ich entscheide und dass mein Kind mitentscheiden kann, mitbestimmen kann, aber eben nicht die Verantwortung hat. Das heißt, wenn mein Kind sagt, ich will aber Limo und mein Wert ist oder aus welchen Gründen auch immer, sage ich möchte das für dich nicht, weil ich als Erwachsener ein kognitiv entwickeltes, reifes Gehirn habe. Ich habe entschieden, der Zuckerindustrie nicht zu dienen und deinem Wohlbefinden zu dienen. Dann ist es deine Entscheidung. Das heißt, du entscheidest und sagst, nein, das gibt es in unserer Familie nicht. Ich möchte das nicht für dich. Aus den und den Gründen dem Kind erklären, auch wenn es keine Einsicht hat. Denn ein 5,5-Jähriger hat keine Einsicht. Er kann das nicht verstehen, warum er das nicht trinken darf. Er kann nicht verstehen, welche Auswirkungen Zucker auf den Körper haben. Nichtsdestotrotz ist es wichtig, dass wir das dem Kind erklären, weil Sprache, Gefühle
Bedürfnisse, Werte entstehen nur dann, wenn wir drüber sprechen und wir müssen irgendwann anfangen, drüber zu sprechen. Und mit dem Wiederholen entsteht das Lernen. Lernen ist ein Wiederholungsprozess. Ich muss Gefühle lernen. Die sind nicht einfach da. Die sind zwar universell vorhanden, aber was Gefühle sind, wie sich die in mir anfühlen, wie wir die benennen, in welchen Situationen das entsteht, das ist ein Lernen. Das heißt, deine Kinder lernen durch die Art und Weise, wie ihr vorgebt, wie ihr führt, wie ihr eure Werte umsetzt, wie ihr eure Bedürfnisse artikuliert, wie ihr euch ärgert und wie ihr an eure Grenzen stoßt. Und das ist dann das Begleiten. Also, dass du heute nochmal mit ihm hingehst und es mit ihm machst und ihm nochmal erklärst und erklärst, ist das Begleiten. Was wir uns als Eltern so sehr wünschen, ist einzig, dass sie sagen, oh Mann, jetzt habe ich es doch schon 50 Mal erklärt, jetzt muss es das Kind doch verstehen. Oh Gott, ich kenne das so sehr gut. Und doch ist es ein Kind, das erst 5,5 ist. Das Gehirn ist reif und ausgewachsen mit 30. Mindestens über die Pubertät hinaus müssen wir gelassen bleiben, Dinge wiederholen, uns daran erinnern, zu erden, nett und liebevoll mit uns selbst zu sein, es nochmal zu versuchen, dem Kind nochmal eine Chance zu geben. Und all das, was ich gerade gesagt habe, gilt eben auch unter dem Deckmantel, ich manövriere meinen Mann dadurch, ich manövriere mich dadurch. Wir sind da auf dem Schiff mit den großen Wellen, gilt das auch für uns selber, für unser inneres Kind, das genauso sich verhält in vielen Situationen, weil es unerfüllte Bedürfnisse hat, weil es eine Erfahrung gemacht hat mit dem Schmerz, weil es eigentlich in den Arm genommen werden will, weil wir mal stampfen möchten, wie Rumpelstilzchen sagen, das ist so gemein. Und da eben wieder das reife Gehirn anzuschalten und das unreife Gehirn abzuschalten. Das wahre Selbst anzuschalten und das Ego abzuschalten. Das ist ein Entwicklungsprozess, sowohl für den Erwachsenen wie auch fürs Kind. Und fürs Kind erstmal noch gar nicht, weil ja das Gehirn noch gar nicht so weit ist, dass es diese Unterscheidung machen kann. Genau. Gleichzeitig überlege ich mir, wie ich meinen Mann begleite. Manchmal scheint er zu vergessen, auch in seiner Kommunikation, dass er 5 Jahre alt ist. Sein eigener Frust, keine Leichtigkeit in solchen Situationen finden, ist groß. Mein Mann ist so liebevoll, aber auch momentan nicht souverän, wenn es keine routinierten, sondern neue Situationen sind. Und das ist so, so, so normal. Es ist so normal. Gemeinsam wachsen heißt gemeinsam wachsen, weil wir aus den Konflikten mit Kind so oft selber Kinder sind und dann erst Souveränität entwickeln müssen durch diesen Prozess des Konflikts. Wir gehen durch diesen Konflikt in der Eltern-Kind-Beziehung gemeinsam durch. Und wenn wir jetzt bewusst sind und wenn wir uns entwickeln wollen, dann entwickeln wir uns gemeinsam in diesem Moment. Und niemand sagt, es ist leicht. Ich sage es am wenigsten, dass es leicht ist. Es ist brutal. Manchmal ist es echt krass, sich selbst durch diese Konflikte durchzumanövrieren und selbst wieder in Kontakt zu gehen, Selbstfürsorge, Selbstliebe anzuwenden, nett mit sich zu sein, durchzuatmen, sich selber in den Arm zu nehmen, sein eigenes inneres Kind, also sich selbst als 5-jähriges Kind in den Arm zu nehmen, das gerade einfach verdammt nochmal jetzt einen Teller löffeln will und dann sagen die doofen Eltern, ich darf das nicht. Und gleichzeitig nett zu sein mit dem Kind, das gerade jetzt die Begleitung braucht. Das ist die Kunst. Und den Weg, die Lösung, das kann ganz unterschiedlich sein. Und es kann für die erste Situation sein, zum Beispiel, dass du außerhalb dieses Hungers, außerhalb dieser Essenssituation mit deinem Kind durch die Küche läufst und sagst, das ist alles da und wir haben genug zu essen, es ist immer genug da. Und das musst du halt 1000-mal wiederholen. Ich habe bei meiner kleinen Tochter das 1000-mal wiederholt. Die ist auch so. Typ, ich schaufel mir drauf und lasse keinem anderen was übrig. Immer wiederholen und sagen, es ist genug da. Ich kann noch mal was machen. Es ist für alle was da. Das ist das eine. Abwiegen lassen. Ja, lass ihn abwiegen und sehen, wie viel Zahlen da auf dieser Waage stehen. Lernt er gleich die Zahlen, ist wunderbar. Ist eine schöne Übung. Die Frage ist, wie viel Energie habt ihr? Manchmal braucht es da vorher schon einen Happen zu essen, damit du überhaupt in der Ruhe bleiben kannst. Das ist der absolute Gamechanger, auch für mich gewesen. Ich muss vorher, bevor wir alle essen, schon ein bisschen was im Magen haben, damit ich alles, was noch kommt, gut aushalten kann. Denn allein beim Essen stehen Mütter und Väter noch 20 Mal auf, weil irgendetwas fehlt, weil doch noch jemand streitet. Und wenn du selber Hunger hast, können wir nicht mehr souverän reagieren. Wir sind dann selber im Unterzucker und müssen uns um uns selbst kümmern im ersten Moment. Also vielleicht würde das auch schon im ersten Stress die Power rausnehmen, wenn ihr vorher schon mal einen Apfel gegessen habt. Was gut ist, vom Essen einen Apfel zu essen.
Ja. Ich bin mir nicht sicher, das möchte ich noch hinzufügen, weil ich es hier markiert habe, ob Autonomie wirklich das Bedürfnis ist, das er hat. Du weißt es besser, weil du dein Kind ja jeden Tag erlebst. Ich habe bloß deinen Text, das mag ich immer noch dazu sagen. Was ich schon sehe, ist Führung. Führung im Sinne von, ich traue mich vorzugeben. Kinder fühlen sich nicht geführt, wenn sie zu viel Verantwortung tragen. Das ist wirklich ein ganz schmaler Grat. Also Führung ist wirklich, sich hinzustellen als Eltern und zu entscheiden und die Verantwortung zu übernehmen. In dem Moment, wo ich meinem Kind die Verantwortung lasse, hat es zu viel Macht. Das findest du übrigens auch in Gemeinsam Wachsen. Hat das Kind zu viel Macht und Kinder wollen keine Macht. Sie wollen keine Verantwortung. Sie wollen mitgestalten, mit dabei sein. Sie möchten ein Teil von dem Ganzen sein, aber nicht im Mittelpunkt. Nicht diejenigen, die am Ende entscheiden. Nicht diejenigen, die dann plötzlich die Verantwortung haben, am Ende auch noch für Gefühle anderer, was ja ein absolutes No-Go ist. Also auch hier dürft ihr schon, wenn du das möchtest, die Führung übernehmen und sagen, ich teile auf. Ich teile das Essen auf. Du darfst bestimmen, wie viel du auf dem Teller hast, bis zu einem gewissen Grad. Also wieder den Rahmen vorgeben und damit die Werte vermitteln und sagen, es ist für alle da. Mir ist wichtig, dass wir mit dem Essen nicht verschwenderisch umgehen. Und gleichzeitig ist es mir noch viel wichtiger, dass ihr alle satt seid, weil wir haben genug. Es ist für alle da. Bitte auch da die positive Formulierung, dass wir wirklich in der Fülle aufwachsen dürfen. Es ist für alle da. Es ist immer für alle da. Wenn dann dein Sohn einen Frust- und Nervenzusammenbruch und Kummer hat, dann ist es dein Job, das zu begleiten. Und das kannst du nur dann begleiten, wenn du selber nicht gerade im Hungerloch bist. Also da nochmal der Hinweis darauf, diese Essenssituation, die du mir zeigst, kümmere dich erst gut um dich selbst, um dich und dein Mann und dich, dein Mann eigentlich nicht, aber dich durchzumanövrieren und bei deinem Mann ihm beizustehen. Du musst nicht deinen Mann durchmanövrieren, es ist sein Prozess, es ist sein Weg. Und es ist auch nicht deine Rolle, ihn zu coachen, sondern als liebevolle Partnerin da zu sein. Er ist auch in der Verantwortung, sich um sich zu kümmern. Er ist in der Verantwortung, sich Hilfe zu holen. Er ist in der Verantwortung, sich nach Gespräch, sich mit dir an dich zu wenden. Jetzt habe ich es. Ich hoffe, das hat dir geholfen. Ich danke dir von ganzem Herzen, dass du dir heute Zeit genommen hast, diese Podcast-Folge anzuhören. Wenn du noch mehr Impulse, Ideen oder Inspirationen auf deinem ganz persönlichen Weg zur bewussten und bedingungslosen Elternschaft suchst, dann abonniere unbedingt meinen Newsletter oder du folgst mir auf Instagram, Facebook oder Telegram. Wenn auch du mal eine Frage stellen möchtest, dann komm am besten auf meine Warteliste von Gemeinsam Wachsen, meinem 12-wöchigen Mentoring-Programm von der Wut zu Respekt und liebevollen Eltern-Kind-Kommunikation. Das findest du unter sprachzeichen.de/gemeinsam-wachsen-Warteliste. Wenn dir die Folge gefallen hat, freue ich mich natürlich riesig über einen Kommentar und natürlich, wenn du die Folge bei deinen Freunden und Freundinnen teilst und meinen Podcast abonnierst. Jetzt wünsche ich dir aber alles Gute. Wir hören uns sicherlich bald. Viele liebe Grüße. Ciao, ciao.